Alles klar, Natascha? Wie geht's dir, meine Lieblingsminderjährigen? Ich bin nur noch eine Woche lang Minderjährig. Na hey, gute Antwort. Es gibt einen Zeitpunkt im Leben, Hey Mann, was geht's um? da fällt es einem wie Schuppen aus den Haaren. Wird ihr nicht auch klar? Scheiße, ich bin ein Versager? Ja Mann. Ich würde kein Lehrer werden. Weißt du, oder? Oder Elektroingenieur oder was anderes. Legst du bitte den Eispieker weg? Doch wer keinen Plan hat, kellnert oder Essen tun! wird abserviert. Everybody get funky! Scheiße! Ist die Suppe okay? Wer ist mit dem Dessert? Wie möchten Sie ihr Steak heute Abend? Die 5 Sekunden-Regel, die 5 Sekunden-Regel! Oh Mann, beinahe wär's die 10 Sekunden-Regel gewesen. Die meisten Typen, die hier arbeiten, spielen so ein kleines Spiel. Okay, wir gehen dabei ein bisschen unter die Gürtellinie und zeigen unsere Malschirren! Oh Scheiße! Kein Mädchen würde da jemals mitspielen. Wieso denn nicht? Hier ist der Grundfüße! Hallo! Oh Gott, ist der heute schon gefüttert worden? Wiesenherbst. Also dann Männer, die Stunde Null ist angebrochen. Lasst uns den Tag nutzen! Willkommen im dritten Tempel! Kommt einiges aufs Tablett. Ihr habt Sex mit mir immer Spaß gemacht. Aber nachdem das Vorspiel vorbei war, wurdest du die kleine, schnelle Lokomotive aus der Not... Was soll das? Das nicht drauf gehört. Bewegt eure frauen Ärsche und macht euch nützlich oder ihr fliegt hier eher raus, als ihr Scheiße sagen könnt und U-MTV-Raps! Doch wehe! Dieses Steak ist medium rosa. Wie schwer ist der Job? Sie geben es zurück. Ich bring das auf der Stelle in Ordnung. Kotzbrocken-Alarm! Als erstes sorgen wir für die extra Soßenbeilage für's Kartoffelpüree. Oh Gott! Es fehlt noch Knoblauchsalz! Du verstehst, was ich meine! Das ist vom Feinsten! Guten Appetit! Flying Skate Films präsentiert eine Komödie über einen Arbeitstag... Wir gehen auf keinen Fall aufs Klo zum Poppen! Komm schon! Okay! ...den Sie nie vergessen werden! Wir brauchen Geburtstagssänger! Yeah! Happy Birthday to you! Ich hoffe, ihr seid zufrieden gewesen. Ich war's jedenfalls.